Der Fisch ist gut, wenn er nur gefangen wäre. Worte eines Heiligen, Klauen einer Katze. Ein treu erfundener Freund, das ist der größte Schatz. Man soll nicht zu früh Sommer machen. Wer Wind sät, wird Sturm ernten. Gleich sucht sich, gleich findet sich. Betrug und List haben kurze Flügel. Heute rot, morgen tot. Die Fahne nach dem Wind hängen. Der Mächtige ist sich selbst Gesetz. Wer sein Kind lieb hat, der züchtigt es. Der Fisch fängt am Kopfe an zu stinken. In trübem Wasser ist gut fischen. Lieber tot als Hunger leiden. Nichts im Übermaß. Lobe die See, aber bleib auf dem Lande. Es ist noch nicht aller Tage Abend. Das viele Sprechen hat viele Gebrechen. Das Recht des Stärkeren ist das größte Unrecht. Guter Dienst bleibt unverloren. Eile mit Weile. Allzu weise ist töricht, allzu klug ist dumm. Wer den Esel mit Seife wäscht, hat schlechten Lohn davon. Ein Esel schilt den anderen Sackträger. Verschiebe nicht auf morgen, was du heute kannst besorgen. Hat der Bauer Geld, hat's die ganze Welt. Tatsachen sind stärker als Worte. Das Gerücht tötet den Mann. An jedem Gerücht ist etwas Wahres. Das Glück beim Schopfe fassen. Der längste Tag hat endlich auch seinen Abend. Schöne Worte füllen den Sack nicht. Wer einmal stiehlt, bleibt immer ein Dieb. Eine barmherzige Mutter zieht lausige Kinder. Das Wort verhallt, die Schrift bleibt. Hoffart macht närrisch. Die Brühe ist besser als der Fisch. Wer den Hund hängen will, findet leicht einen Strick. Es ist kein Meister geboren, er muss gemacht werden.
Wer Furcht hat, ziehe nicht in den Krieg. Was man nicht im Kopfe hat, das muss man in den Beinen haben. Viele Worte und wenig Werke. Viele Hände machen bald ein Ende. Ein Dieb verrät den anderen nicht. Pastors Kinder geraten selten oder nie. Die Augen glauben sich selbst, die Ohren anderen Leuten. Viel Lärm und nichts dahinter. Was eine Frau sich vornimmt, setzt sie durch. Der Dieb flieht vor seinem eigenen Schatten. Als Esel geboren, als Esel gestorben. Besser nicht anfangen, denn erliegen. Die Wahrheit ist die Tochter der Zeit. Ein alter Rabe wird nicht ohne Grund krächzen. Ohne Kampf kein Sieg. Ochsen muss man schön aus dem Wege gehen. Liebe und Herrschaft dulden keine Gemeinschaft. Großer Vogel, großes Nest. Ein Freund in der Not ist ein Freund in der Tat. Bei Nacht sind alle Katzen grau. Schulden werden schön durch Zahlung. Sich zwischen zwei Bänke niedersetzen. Reden ist Silber, Schweigen ist Gold. Den anderen Teil muss man auch hören. Geld ist ein guter Diener, aber ein schlechter Herr. Auf einen Schlauen gehört ein Überschlauer. Es sind ebenso viel Kalbs- als Kuhfelle feil. Der Tod fragt nicht nach dem Alter. Aufgewärmter Kohl war niemals gut. £100 Sorge bezahlt kein Lot Schulden. Der gerade Weg ist der beste. Gibt Gott den Hasen, so gibt er auch den Vasen. Alles dahin, wo es hingehört. Aus einem Funken wird oft ein großes Feuer. Allzu viel ist stets gefährlich, es schadet selbst dem Wörtchen ehrlich. Große Diebe hängen die kleinen. Die Narren machen Gastereien, die Weisen essen drauf.
Der lebt nicht, glaub ich, auf der Welt, der allen Leuten gut gefällt. Genügsamkeit geht über allen Reichtum. Lösche das Feuer beizeiten, das Unheil wende ab. Höre viel und rede wenig. Das sind nicht dieselben Gurken. Müßiggang ist aller Laster Anfang. Hab Dank, füllt den Beutel nicht. Führt ein blinder Mann den andern, werden beide nicht weit wandern. Viel hilft viel, doppelt hält besser. Ist die Katze aus dem Hause, so tanzen die Mäuse. Alte Kuh gar leicht vergisst, dass sie ein Kalb gewesen ist. Man muss jung an den alten Mann denken. Reue und guter Rat sind unnütz nach der Tat. Zorn ist kurzer Wahnsinn. Des Geizes Schlund ist ohne Grund. Ein gut geseifter Bart ist halb geschoren. Die Glocken läuten anderen zur Kirche, kommen aber selbst nicht hinein. Ungeladener Gast ist eine Last. Der Schuster hat die schlechtesten Schuhe. Gewarnter Mann ist halb gerettet. Man soll sich nicht ausziehen, ehe man schlafen geht. Wer nichts hat, braucht nichts fürchten. Die Welt ist rund, wer nicht schwimmen kann, geht zugrund. Ein schlechter Arbeiter gibt seinem Werkzeug die Schuld.